So, herzlich willkommen zurück da bei Retro Cash, sinnlose Let's Plays. Ich hoffe, man hört mich einigermaßen und sonst ist auch Pech gewesen. Ich habe einfach Lust gehabt, zum die Challenge da heute nochmal ein bisschen probieren. Vielleicht schaffen wir es, vielleicht schaffen wir es nicht. Mal schauen. Und ich weiß auch nicht, wie lange ich Lust und Zeit habe dazu. Mal schauen. Lasst euch einfach überraschen. So, der Anfang wäre schon mal halbwegs geglückt, oder? Fürs erste Mal. Mal schauen, wie oft dass wir da durch müssen heute. Ja, nicht so gut. Auch nicht gut. Und ja, so schon mal ein ziemlich schwacher Start. He? Sind wir beim letzten Mal ein bisschen weitergekommen, oder? Ach ja, ich kann mich noch blamieren. Ich sehe es schon kommen. Ja. Ja. Also heute blamier mich wirklich. Ist ja gleich, dann ist wenigstens ein Video zum Löschen, oder? Aber eigentlich lohnt es sich allein schon wegen dem Soundtrack da zum Spielen. Yeah, wieder mal ein bisschen weiter, oder? Ja, da ist jetzt nicht so gut gewesen, hä? Knopf. Wir drücken A. Okay. Oder jetzt noch Herzli gehabt, glaub. So viel noch ist. Da nehmen wir natürlich mal mit. Der Abschnitt ist eher ein bisschen einfacher, glaube ich, oder? Und gleich mitnehmen. Erst einmal loslassen, okay. So. Jetzt noch das Herzli, da lassen wir jetzt mal dort sein. Dort, wo es ist. Pyramide haben wir auch gemacht, aber den nehmen wir gerne mit. Wenn wir ihn schon überkommen, tun wir halt da schnell einmal rasch warten. Wie haben wir das letzte Mal gemacht? Ich glaube so irgendwie, oder? Ja, dann gehen wir halt den normalen Weg mal, oder? Dann ich nicht mehr im Griff. Hä? So wird's gehen, oder? Heilige. Ja, jetzt haben wir für unsere Bonusherzli die immer verloren. Hm? B. Okay. Ja, da ist jetzt nicht so gut gewesen. Aber zum mal wieder reinkommen. Ist gar nicht so schlecht. Dort hinten wäre eigentlich mehr oder weniger, glaube ich, ins Ende. Aber da hätte ich eigentlich gern. Ja, da habe ich genau nicht wollen. Ach, Scheiße. And from the beginning. So. Ich finde da eigentlich fast einer von den schlimmsten Teil, wenn ich ehrlich bin. Ja, wenn man da schon versagt, dann wird es natürlich schwierig. So. Und da gibt es noch einen anderen Weg über. Okay. Habe ich jetzt nicht mehr gewusst. Ja. Also wenn du so versaust. Tschüss. Okay. Ein bisschen besser als letztes Mal, aber leider nicht ganz so, wie ich es gerne gehabt hätte. Und da haben wir gemerkt, im letzten Versuch haben wir mit dem Schütteln können wir noch ein bisschen an Höhe gewinnen. He? So. Und jetzt geht es darum, dass man da das Ding gar nicht erst verwünscht, oder? Ich würde sagen, ich mache jetzt da mal schnell eine Pause, um den Puls ein bisschen runterzufahren. Komm. So. Der Weg wäre eigentlich gar nicht so lang, glaube ich, bis dort hinten, oder? Müsste eigentlich irgendwie auch machbar sein, oder? Ja, wir probieren es gleich einmal. Nein, eben nicht. So, wäre ja gegangen. Und jetzt kommt noch ein Abschnitt, den ich auch nicht so mag, hä? Pieksen, springen, pieksen. Würdest du mir jetzt sagen, wir haben es geschafft da? Oder wir sind näher dran? Das wäre cool. Aber wir kommen dort hin, wir kommen dort rein. Oh, das ist nicht gut. Und dann kommt da noch ein Bowser-Abschnitt, wenn wir den auch noch machen. Oh, ich habe es nicht mehr im Gedächtnis, ich weiß es nicht. Okay. Ich glaube, da ist es gewesen, hä? Ist eigentlich wie immer am Schluss vom Mario. Oh, wir beide haben es ganz schön weit gebracht. Jetzt will ich noch gerne rasch schauen, was da hinten dran ist. Aha. Alle diese verschiedenen Länder bereist. Naja, klar haben wir dabei die ein oder andere Freizeit erhalten. Aber denk doch nur an die ganzen Kopfbedeckungen. Aber ich finde da das Universum da haben sie schon ganz schön gemacht. Das gefällt mir heute noch sehr, sehr gut. Und ich finde es schön, dass ich wie jetzt mit dem Livestream da das Let's Play gleich einmal noch halbwegs zum richtigen Ende gebracht habe. Natürlich jetzt noch einen Haufen mehr zum Holen, aber unsere Reise war wirklich einmalig, Mario. Vielen Dank. Es war mir eine Ehre, dabei deinen Kopf zu behüten. Du hast den Unsichtbarkeitshut erhalten, okay? Ja, es gibt noch einen Haufen mehr Möhnli zum Holen und so und alles und vielleicht, wenn ich irgendwann wieder mal Lust und Spaß habe, sehen wir uns vielleicht bei Mario Odyssey wieder mal. Aber für den Moment, oder sicher für das Jahr, ist es gewesen, das mit Mario Odyssey. Vielen Dank, sind da fleissig dabei gewesen. Und bis zum nächsten Mal. Und man hört sich noch schöne Weihnachtszeit, einen schönen ersten Advent. Und man hört sich.